Hi, ich bin der Patrick Andersson, der Meistermacher von 2001. Ich zeige euch heute mein Stockholm. Es ist so, wir spielen immer zusammen. Ich war ab und zu mit Stefan zusammen, FF. Aber ich glaube, es ist öfter so, du suchst privat andere Leute vielleicht, weil du bist jeden Tag zusammen. Und im Ernst, es bleibt nicht viel Zeit für Freizeit eigentlich. Du bist mit der Familie zusammen oder öfters kommt Verwandtens Familie zu Besuch. So sieht es aus. Und ab und zu macht man was mit der Mannschaft oder privat mit der Mannschaft, Mitglieder, aber öfters suchst du woanders. In Malmö. Da hat alles angefangen und das zeigt auch, wie wichtig es ist, dass en person dich mag. Roy Hodgson, der immer noch manager ist bei Crystal Palace. Hat mich mit 17 Jahren geholt und an mich geglaubt. Ich war direkt Stammspieler. Ich kann mich erinnern, ich habe im Sommer 89 mein Debüt gemacht. Kurz danach habe ich international gespielt. Ich kann mich an ein Spiel besonders erinnern. Wir haben gegen Inter Mailand, die waren italienische Meister. 3 Deutschen haben da gespielt mit Andi Brehme, Lothar Matthäus und Jürgen Klinsmann. Und ich habe 2 Spiele gegen den Lothar gemacht in dem Mittelfeld. Und glücklich sind Malmö weitergekommen. Wir haben in ein enges Spiel 1:0 in Malmö gewonnen. Dann haben uns ein 1:1 in Mailand gelungen. Dann sind wir einfach weiter. Es war so, Malmö FF sind Meister geworden in der Liga, aber damals gab man Endspiel. Halbfinale, Finale. In der Finale haben wir auswärts 2:0 gewonnen. Zu Hause haben wir leider 1:0 verloren und dann haben wir nur die Siege gerechnet. Dann gab es ein drittes Spiel, unentschieden, Elfmeterschießen. Dann habe ich einen Elfer genommen an die Latte, 18 Jahre alt. Aber ich habe immer noch die genommen. Aber dann weißt du, Elfmeterschießen, viel Routine, Druck, und wenn man mehrere Jahre nicht Elfmeter in den Spielen schießt, dann ist es was anderes. Aber ja, man muss immer Verantwortung nehmen, wie damals. Gibt ein Torhüter auch. You can feel the tension. The defender Patrick Andersson next to assume responsibility for Bayern. Saved by Canizares. Canizares ist immer nach rechts gegangen, aber bei mir ist er nach links. Ja. Zum Glück haben wir einen Welttorhüter gehabt, der fast alles gehalten hat. Pellegrino gegen Kahn. Die Bayern! Die Bayern!
Nach meiner Auslandskarriere habe ich nicht direkt gesehen, dass ich noch in Schweden spielen wollte eigentlich. Aber bei mir war es wichtig, irgendwas zu schließen. Da ist es angefangen. Die haben mir meine Chance gegeben. Die werden immer ein Teil von meiner Entwicklung sein. Und für mich damals war es hat ein bisschen geboomt wieder in Malmö. Publikum waren hinten. Die Mannschaft hat die Meisterschaft seit meiner Seite nicht gewonnen. Und ich wollte zurück. Ich wollte was zurückgeben und vor allem ein Teil dieser Stadt sein. Und zusammen mit meinem Bruder Daniel ist zurückgekommen nach 6 Jahren in Italien und zusammen haben wir die Meisterschaft gewonnen. Und ja, das hat gezeigt, wenn eine Stadt zusammen hinter der Mannschaft ist, was man erreichen kann. In Barcelona habe ich mich erstmal verletzt vor der Weltmeisterschaft 2002. Davor habe ich nichts gehabt eigentlich. Ich bin sehr froh dafür. Aber dann bin ich so in eine... Ja, ich habe mich fit gemacht vor der Weltmeisterschaft. Ich habe mich in Japan schwer verletzt. Das hat mich 8 Monate... meine Karriere 8 Monate gekürzt eigentlich. Und danach kam ich nicht richtig zurück eigentlich. Achillessehnenprobleme gesagt. Aber so wollte ich nicht meine Karriere beenden. Danach habe ich die Entwicklung in Malmö verfolgt und mich entschieden, nochmal einen Versuch machen. Aber ich habe mich in Malmö schwer verletzt im Champions-Spiel gegen FC Thun. Und ich habe mich Tag danach operieren lassen und habe mich offiziell verabschiedet eigentlich. Ich habe ein paar Legends-Spiele gemacht, ein bisschen gemacht für UEFA und so. Kann auch. Und es macht mich Spaß eigentlich so Five-a-side zu spielen, aber der Körper ist nicht mehr da eigentlich. Man muss seine Art von Fitness finden eigentlich. Und, ich spiele sehr viel Tennis, Paddeltennis, Skilanglauf im Moment passt sehr gut zu mir. Aber für mich ist immer noch Sport wichtig, weil mein Gehirn braucht das, um Dinge zu prozessen und vor allem die Ruhe zu bekommen und auch für den Fitness. Wir wollen alle ein langes Leben. Ich kann mich erinnern damals, wir haben erste Trainingslager bei Bayern gehabt in Tegernsee, glaube ich. Mein zweites Gespräch mit Ottmar, dann hat er gesagt, hier gibt es überhaupt keine Garantien. Du musst dich halt beweisen. Und die Mannschaft war das Jahr davor souverän. Man hat eine überragende Bundesliga gespielt. Man hat eigentlich Manchester United an die Wand gespielt. Es war näher 3-0 als 2-1. Überragend. Das war die Ausforderung eigentlich. Das zu beweisen. Jeden Tag ein Endspiel eigentlich. Elfenberg und Andersson. Andersson, Tor!
Platz. Ottmar Hitzfeld jetzt auch auf dem Platz. Das gibt es nicht. Ich habe so etwas noch nicht erlebt. Leute, ich gebe es auf. Ich gebe es auf. Unfassbar. Es war ein besonderer Augenblick. Und auch, ich glaube, insgesamt für den Verein und die Mannschaft war es enormt wichtig in Aussicht auf den Endspiel in Mailand. Wäre es anders gegangen damals, eine riesen Enttäuschung und danach in dem Spiel gehen, wäre nicht einfach eigentlich. Bei Bayern, du spielst immer um die Meisterschaft und ich kann mich erinnern, es war mehr eine Erleuchtung danach. Geschafft, eigentlich. Fußball ist Gefühl eigentlich. Also, und nachher, wenn man alles anschaut, also die Reaktionen, Publikum, meine Mitspieler, mein Trainer und Manager, das ist unglaublich. Hey Chloe. Hier ist eine kleine Erinnerung aus meiner Zeit in München. Habe ich in München gekauft, glaube ich 99. Wo man München im Hintergrund, Isar, während des 30-jährigen Krieg, der Gustav Adolf II. kommt nach München und rauskommt der Bürger mit den Schlüsseln zur Stadt. Das ist was Besonderes. Ich wollte meine Grenzen erkennen und dafür musst du dann die beste Umgebung haben. Die besten Spieler um dich jeden Tag dich zu prüfen. Und bei mir war es so, es geht um Gewinnen, Titel gewinnen. Und wenn du einen gewinnst, dann möchtest du zwei gewinnen. Und das haben wir erreicht. Ich glaube, wir haben insgesamt 6 Titel geholt in 2 Jahren. Und, aber ein Champions League für mich ist das Größte, weil die besten Spieler der Welt repräsentieren die besten Mannschaften in Europa. Und es ist auch, es passiert über fast ein Jahr auch, wo du oben mitspielen musst. Bei einer Weltmeisterschaft bist du eingeschränkt von Nationalität. Dafür finde ich, dass das Schwierigste ist die Champions, weil das sind einfach die besten Mannschaften da. Es ist gemütlich für den Körper. Du bist draußen ein paar Stunden. Wir sind mitten in Stockholm im alten Olympiastadion von 1912. Und es ist im Winter immer auf für den Einwohner. Und ja, hier kann man ruhig ein paar Runden machen.